Liebe Freunde der Freiheit, liebe Patrioten, liebe Deutsche, heute ist Heiligabend des Jahres 2020. Ein beeindruckendes, ein bedrückendes, ein besonderes Jahr kulminiert jetzt an einem Weihnachtsfest, wie wir es seit Jahrhunderten nicht hatten. Abgesondert müssen Familien ein Fest begehen, das eigentlich gedacht ist, die Menschen zusammenzubringen. Völlig verängstigt sitzen sie mit Mund-Nasen-Bedeckungen vereinzelt in ihren Wohnungen. Und wenn sie es nicht tun, müssen sie fürchten, dass die Polizei ihnen auflauert. Statt Freiheit, Zwang. Statt Erlösung, Bedrückung. Statt Freude, Trauer und Furcht. Aber das Wort zum heutigen Tag steht im Lukas-Evangelium und ich lese es aus der Bibel, die mein Vater mir geschenkt hat. Der Engel sprach zu ihnen, fürchtet euch nicht. Siehe, ich verkündige euch große Freude, die allem Volk widerfahren wird, denn euch ist heute der Heiland geboren, welcher ist Christus, der Herr in der Stadt Davids. Ich bitte euch, steht auf, macht euch dessen bewusst, wir brauchen uns nicht der Knechtschaft fügen. Wir können aufstehen. Wir haben eine mächtigere, eine kräftigere Kraft hinter uns. Der Herr und Heiland steht uns bei, wenn wir uns denn nur auf ihn einlassen. Das nächste Jahr, das kommende Jahr, werden wir nur bestehen, wenn wir uns selbst ertüchtigen, wenn wir uns dessen bewusst werden, wofür unser Schöpfer uns in dieses Land gestellt hat. Nicht zur Knechtschaft, nicht zu einer Ameise in einem großen Gewimmel, nicht zu einem Sandkorn in einem riesigen Berg, sondern als jeweils einzelne freie Bürger, die ihr Haupt erheben, die zum Himmel schauen, die mit Freuden ihren Weg bestreiten und gemeinsam einen goldenen Weg, einen lichten Weg in die Zukunft beschreiten. Ich möchte schließen mit einem Lied aus dem Gesangbuch, was, ich glaube, die Situation für unsere Zeit sehr gut erfasst. Wach auf, du deutsches Land, du hast genug geschlafen. Bedenk, was Gott an dich gewandt, wozu er dich erschaffen. Bedenk, was Gott dir hat gesandt und dir vertraut sein höchstes Pfand. Drum magst du wohl aufwachen. Auf eine wache Zukunft, auf eine lichte Zukunft, auf eine freie Zukunft. Lassen Sie uns für die Freiheit ringen, für das Recht ringen. Auf ein neues Jahr 2021, gesegnete Weihnachten. Bleiben Sie fröhlich, der Herr wird Sie beschützen.